Pass auf, meine Gefährtin wird mer hoffentlich nochgespawnt. Oh, bin do geboten. Du lieber Gott. Die schwarze Messe do unten. Wolfskönigin, höre unseren Ruf und erwache. Wir rufen euch herbei, Potema. Wir rufen euch herbei, Potema. Lange schlieft ihr den traumlosen Schlaf des Todes, Potema. Doch jetzt nicht mehr. Hört uns, Wolfskönigin. Wir rufen euch herbei. Sie ruft herbei. Wir rufen euch herbei, Potema. Gleich vorbei mit der Ruferei. Fertig gerufen, wir blasen zum Angriff. Draugr, hammer do. Jawohl. Blattschuss. Die Frage, wie kumm ich do hie? Pass auf. Das is Magier. Freunde, wie mache ich das? Do. Das is ein guter Weg, wahrscheinlich. Der Herr Lehrling. Der fixt halt die Stadt. Und stirbst leichter. Halt das, ruhig doch. So, ich bin mir nicht sicher, ob der Weg so gedacht war. Wahrscheinlich nicht. Wie in den meisten Fällen. Pass auf, den hab ich, oh Gott. Den Pfeil durchbohrt. Brenne, du Lump. Aber wieso? Wir sollten da mitmarschieren, oder? Tät ich sagen. Jawohl. So, den hol ich bissel ein. Fräulein Uthgerd, du bist runnergekommen? Lob immer. Die Draugr-Geißel. Hat sich gleich ausgegeißelt. Oh, meine Kinder. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Mutter, ans Werk. Ja, ja, bringt mich zurück in dieses Reich. Alter, den haben wir erledigt. Die schlacht ma aa noch weg. Geschmeidiger alter Nordbogen. Was? Was hat sie gesagt? Was tut ihr da, ihr Dummköpfe? Ihr könnt mich nicht eurem Willen unterwerfen. Ihr seid schwach, Sterblicher. Ihr Ameisen habt nicht die Macht, mich zu binden. Was sagst du? Hab ich nicht aufgepasst. Bei mir musst du das jetzt zweimal sagen. Oder am besten dreimal. Damit ich's mitkrieg. Hängemoos. Hier stimmt etwas nicht. Es gibt einen Eindringling. Wer? Wer spricht hier? Hier da drum? Der Eindringling. Meistens meld ich mich nicht an. Ich tritt einfach rein. Hab ich Gespeier gehabt? Lassen wir die Spielchen. Totenbeschwörer. Ja, aber da. Moment. Großmeister voraus. Pass auf. Den haben sie schon erdroschen. Warte mal, der tot. Zu meinem Leid. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich. Ja, pass auf. Gegen selber Thomas, scheinbar. Schneller gegangen als gedacht. War das nicht mehr. Ja, und? Der große Schatz? Das haben wir gelernt. Ich hab ja grad eine große Kiste. Die Streitaxt. Kann ich sie behalten? Ja gut, mehr war das nicht. Außer ein paar so Zauberhamperer. So, das heißt, wir könnten gleich wieder zurücksausen, oder? Zum Feuerbad. Wart emal, wo bin ich immer? Von da? Nicht, oder? Hey, andere Richtung. So, das war's auf jeden Fall mit der Wolfsschädelhöhle. Denen haben wir die Faxen ausgetrieben. Können wir gleich mehrere Sachen abschließen. Der Noster, wer war das? Alles in Ordnung? Hallo, Fräulein Gisli. Ich bin Gisli, aber willkommen am Nabel der Welt. Oder zumindest der Welt meines Bruders Erikur. Ja, mein älterer Bruder. Und die Person, mit der ihr jetzt wahrscheinlich reden wollt. Aber seit Torygg tot ist, liegt die wahre Macht am Hof des Jarls in den Händen von Falk Feuerbart. Mein Bruder ist nichts weiter als ein aufgeblasener kleiner Geck. Wenn ihr nach einer guten Einstellung sucht, geht zu den Barden. Sie spielen sie euch vor. Wenn ihr stattdessen nach Wahrheit sucht, sprecht mit Noster. Er ist ein gutes Beispiel dafür, was das Leben zu bieten hat. Und wenn ihr einfach nur Spaß haben wollt, probiert Yvettes Würzwein. Aber was ihr auch macht, lasst mich in Ruhe. Wenn ich Spaß haben möchte, dann komm ich zu ihr. Wir reden später weiter, wenn es denn sein muss. Pass auf, hier war das. Habt ihr vielleicht einen Septim übrig? Nein, einen Helm hab ich. Seht ihn euch an. Das ist noch echte Nord-Wertarbeit. Ich will euch einen alten Kniff zeigen, den ich als Kundschafter gelernt habe. Dadurch fällt es dem Feind schwerer, euch auszumachen. Schleichen verbessert. Und aufgestiegen, jawohl. Hat sich gelohnt. Lasst mich jetzt besser allein. So, wir investieren diesmal. Magic. Die Wiederherstellung. Was geht denn da? Heilen 50 % mehr. Wo mal? Dann sparen wir die scheiß Tränke. Als Hohepriester der acht Göttlichen heiße ich euch willkommen. Der Roland. Er ist ein Priester, so wie er ausschaut. Zum Schaumer. Pass auf, umgekehrt. Wir marschieren jetzt zum Blauen Palast. Es war mir immer eine Ehre, im Blauen Palast aufzutreten. Mir nicht. Der verblichene Fürst war einer meiner größten Verehrer. Der Blaue Palast. Papa sagt, dass ich Roggvir nie mehr wiedersehen werde. Wollen wir? Aber er wollte mir nicht verraten, warum. Hey, aufpassen! Oh, sorry. Da ist zusammengerannt. Sofern wir keine spezifischen Geschäfte zu besprechen haben, habe ich kein Interesse. Pass auf. Die Bardenakademie. Sibylle Stentor. Der Melaran marschiert da draußen rum. Hat ein Verständnis für magische Theorie, das Und belästigt unschuldige Wanderer. ich erwartet hätte. Nicht einmal von einer Ja, so, mir, die tut ja noch nix. Die steht bloß rum. Oh, wie schaut denn aus? Arne Breling. Breling. Zu euren Diensten. Der Jarl liegt dort, oder wie? Draufgeschissen. Den brauch ich. Ihr seid zurück. Gut. Was habt ihr in der Wolfsschädelhöhle gefunden? Potema selbst? Bitte sagt mir, dass ihr sie daran gehindert habt. Ihr habt uns einen größeren Dienst erwiesen, als ihr ahnen könnt. Eine wiederauferstandene Potema. Das wäre nicht auszudenken gewesen. Alter, Potema hammer erledigt und die Potenz gesteigert. Zudem 800 Münzen verdient.